Russland hat Raketen in die folgenden Länder abgefeuert: Polen, Ukraine, Frankreich, England, Italien, Japan, Rumänien und die Vereinigten Staaten. Deutschland und seine Verbündeten befinden sich im Krieg mit der Russischen Föderation und ihren Verbündeten. Es wird eine obligatorische Wehrpflicht stattfinden. Allen Bürgern wird dringend empfohlen, sich auf den Krieg vorzubereiten. Weitere Informationen über den Krieg erhalten Sie über Radio, Fernsehsender und Telefonbenachrichtigungen.